Herr Barmen mit uns und mit der ganzen Welt. Herr Barmen mit uns und mit der ganzen Welt. Du ewiger Vater, ich bautere dir auf, den Leid und das Blut, die Seele und die Gottheit, deines und alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, zur Sünde für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, aber er war mit uns und in der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, aber er war mit uns und in der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, aber er war mit uns und in der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, durch sein schmerzhaftes Leiden. Durch sein schmerzhaftes Leiden, durch sein schmerzhaftes Leiden. durch sein schmerzhaftes Leiden, aber er war mit uns und in der ganzen Welt. Die ewiger Vater, ich bautere dir auf, den Leid und das Blut, die Seele und die Gottheit, deines und alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, zu sehen für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, aber er war mit uns und in der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, aber er war mit uns und in der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, aber er war mit uns und in der ganzen Welt. Hör sein Schmerz auf der Erde, habe erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Hör sein Schmerz auf der Erde, habe erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Hör sein Schmerz auf der Erde, habe erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Hör sein Schmerz auf der Erde, habe erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Hör sein Schmerz auf der Erde, habe erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Hör sein Schmerz auf der Erde, habe erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Hör sein Schmerz auf der Erde, habe erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Hör sein Schmerz auf der Erde, habe erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Hör sein Schmerz auf der Erde, habe erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Hör sein Schmerz auf der Erde, habe erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Hör sein Schmerz auf der Erde, habe erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Hörst du, wenn er heutige Liebe, entfange uns durch deinen Geist. Lass unsere Herzen ewig werden, lass deine Liebe in uns werden. Hörst du, wenn er heutige Liebe, entfange uns durch deinen Geist. Lass unsere Herzen ewig werden, lass deine Liebe in uns werden. Hörst du, wenn er heutige Liebe, entfange uns durch deinen Geist. Lass unsere Herzen ewig werden, lass deine Liebe in uns werden. Hörst du, wenn er heutige Liebe, entfange uns durch deinen Geist. Lass unsere Herzen ewig werden, lass deine Liebe in uns werden. Lass unsere Herzen ewig werden, lass deine Liebe in uns werden. Lass unsere Herzen ewig werden, lass deine Liebe in uns werden. Deine Heiligkeit ist offenbar, du sagst, dein Gehirn. Ehre, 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 seine Königerei. Ehre, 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 seine Königerei. Echt zu Lüben. Deine Heiligkeit ist offenbar, du sagst, dein Gehirn. Nein, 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 nein. Gesang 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 bitte Psalm 32. Psalm 32. Bitte steht gerne auf und nehmt eure Bibel in der Hand, wenn ihr eine habt. Ihr dürft auch sitzen bleiben, wer nicht kann, gell? Psalm 32. Musst nicht. Psalm 32. 7, 2, 1 im Gotteslob. Got it? Das ist hier in den Bänken. 7, 2, 1. Psalm 32. 7, 2, 1. 7, 2, 1. 7, 2, 1. 7, 2, 1. 7, 2, 1. Psalm 32. Gut. Jesus hat die Psalmen gebetet. So, nach dieser Nacht wird er auch diesen Psalmen in der Glauben. Und in tiefem Glauben wollen wir uns mit ihm vereinen jetzt auch Psalmen beten. As I pray to Jesus, we read slowly Psalm 32. Also schön langsam gehen wir durch den Psalm 32 spazieren. Have you got it? Alle haben es bis jetzt gefunden? Ja, ja. Helfen ruhig zusammen, gell? Read slowly. Könnt ihr langsam, should we do it one all together? One side, one, then other side. Aha. Teilt euch auf, bitte die Bank, die Bänke hier und die Bankreihen drüben im Wechsel. Okay? Fangt ihr an? In tiefem Glauben betet jetzt bitte. Read slowly. Nur eins. Warte mal. Es ist ein glückselig, but this is different verses. Okay. Glückselig, wenn der Frevel vergeben, verziehen die Sünde. Jetzt seid ihr drüben dran. Zweiter. Glückselig, wenn der Herr nicht mehr zs. Habt ihr das? Habt ihr was anderes? Okay. If you read from the Bible same sentence, you will get it. So it's different Bibles also. So you read it. Okay. Stellvertretend, Dürft ihr jetzt hier, machen wir es abwechselnd. Two. Some two. Wer liest mit mir abwechselnd eine? Kommt her. Ja. Komm. Waltraud, komm schnell her. Komm. No, you can read. You can read. One by one. Ach so. Okay. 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 Okay.